Aufschützen! Gefechtsbereitschaft herstellen! Fahrer bereit! Richtschütze bereit! Panzer! 12 Uhr! Entfernung 1100 Meter! Panzer, 2 Uhr. Entfernung 700 Meter. Beschuss Kurs! Need backup. Nebel lang! Beschuss! Nach links korrigieren! 8 Grad! Panzer, 2 Uhr. Entfernung 1100 Meter. Panzer, 2 Uhr. Entfernung 200 Meter. Panzer, 1 Uhr. Entfernung 350 Meter. Enemy forces have captured a zone. Westflank! Getriebe beschädigt! Enemy forces have captured a zone. Beschuss Kurs! Verstanden. Starte Motor. We are losing. Ziel beschädigt! Ziel beschädigt! Enemy forces have captured a zone. Ziel zerstört! Wir wurden getroffen! Verstanden. Vorwärts marsch! Beschuss links! Thank you very much. Ziel zerstört! Jesus. And the bomb. Fantastic. Hey, take. Yeah, I just need to level. Artillerieschlag auf Koordinaten Charlie 4. Zerschlagen. Bestätige Koordinaten. Aufgepasst. Wird gefeuert. Panzer, 1 Uhr. Entfernung 1100 Meter. If we don't do something fast, the enemy will win. Sie wurden getroffen! Vorsicht! Luftangriff! Artillerieschlag auf Koordinaten Charlie 4. Stören. Charlie 4! Bestätige Koordinaten. Aufgepasst. Abgefeuert. Getriebe ausgefallen! Umgefallen. Nein, ich bin nicht. Achtung! Fliegeralarm! What's on fire? Ah, what's that? He's Korean. Another zone captured, we have the advantage. God damn you, fucking Korean! saw me, of course they saw me. Enemy forces have captured a zone. We need to put more pressure on the enemy. They're winning. Miniflieger! Panzer, 12 Uhr. Entfernung 1400 Meter. Panzer, 12 Uhr. Entfernung 1200 Meter. The snipe again! Enemy forces have captured a zone. Men what in tarnation did I just reach upon? No. Jetzt wird ernst, Leute! Macht euch reif! Klar machen zum Gefecht! Kraftfahrer bereit! Schütze bereit! Tiger, 9 Uhr. Entfernung 800 Meter. Panzer, 9 Uhr. Entfernung 680 Meter. Panzer, 10 Uhr. Entfernung 600 Meter. Ziel getroffen! Allied forces have captured a zone. Jetzt wird's ernst, Leute! Feind macht Reih! Klar machen zum Gefecht! Kraftfahrer bereit! Schützen bereit! Aufsetzen! Gefechtsbereitschaft herstellen. Kraftfahrer bereit! Richtschütze bereit!